Dummy, ey, Scheiße. Mi, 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 mi. Alles Ich kann mein Ding nicht Anfickerei. Wechseln. Nicht was? Ja, ich will meinen Charakter wechseln. Du bist am Hocken, das geht nicht. Das ist doch ein Scheiß. Muss ich jetzt extra aufstehen, damit mein Charakter kann? Nein. So, ja, noch nicht aufstehen, hey, hallo. Bekommen. Was hast So, Das Väterli bekommen. Also, grüezi miteinander und herzlich willkommen da bei Genshin Compact mit mir, im Green Jay. Mit dabei haben wir da noch die Schwissladi und da die da, wie auch immer sie heißt, da die Putzfrau da. Und Oh, dann du haben wir noch dann haben wir da noch die Little Witch, Sally. Ja, danke! Bitteschön. Aber viel wichtiger, da, schau mal, der Onkel Sau. Sau. So. So, gut, sitzen. Also, gut, wir hückeln jetzt alle nämlich brav da und so. Und ich habe, ich glaube, schon kommentiert, den Kommentar von kommentieren, den Kommentieren, den Kommentieren, den Kommentare kommentieren. Und der lautet von der Regula. Hola, Weblu, was geht? Willkommen. So. Geil. Und ja, gut, also jetzt schauen wir da der Putzfrau beim Putzen zu. Das ist unsere heutige Sache da. Ey, komm, also das kannst du besser, das ist so ein bisschen halbherzig. Du bist jetzt aber nicht voll mit Elan bei der Sache, Mann. Ich Du, wollte ist sagen, das es ein ist nicht Wunder, so bei wenn der du so Sache. Unterbezahlt bist, dann hast du keinen Spass im Job, oder? Also, So, komm, also das geht nicht. Da hocken wir mal ein bisschen näher an und schauen da genauer zu. Ey! So, geht ja. Gut. Spielen wir jetzt da irgendwie das Positionswechsel. Spiel vom Kindergarten, wo der Stuhl geklaut wird? Ich glaube, wir haben aber Nein, zwei zu viel. Die Reise Jerusalem. Nach was? Jerusalem. Weißt, dort will ich nicht hin. Ja, du schon nicht, nein. Du, aber das wäre warm dort. Da ist es immer noch so Bist kalt. sicher? Ja, warm, aber so viele Juden. Glaubt mir, ich bin Israeli. Vertraut mir, wenn ich euch sage, dort hat es viele Juden. Also, So, machen wir was ist etwas, sonst jetzt? komme ich ans Hocken über. Wir machen ja etwas. Wir schauen da der Madame beim Putzen zu. Es könnte aber besser sein. Ich habe jetzt den Dreiwurm. Ja, ist das jetzt dein Ernst? Echt jetzt? Okay. Ja, bis ich natürlich im Menü inne bin, geht es auch hure lang, ne? Das So ist ist jetzt nicht fair. Hey, ich habe nicht die Ruhe gefunden. Hallo. Hallo. Du, darf ich mal fragen, wo ihr seid? Hey, steh mal hinter mich, dann können wir da Titanic spielen. Ja, es geht ja so gut. Hä? Near, far, wherever you are. Ich bin der König der Welt! Oh nein, das musst du schreien. Ist das euer Ernst? Echt jetzt? What the hell? Was läuft Oh, hier? Jack, oder wie hat der geheißen? Ja, dort kannst du nicht hochkumpen. Tschüss. Wo Ciao, bist ciao. du? Sie steht Ja, schau dort mal oben auf auf die Laterne. Laterne. Ah, Sie spielt Lampe. Nein, bitte schön, Schlampe. Ih, Lampe. wer macht das nie mehr? Lampe. Was? Oh. Weil ich jetzt gerade unter einem Rock gesehen habe. Geh nochmal Du, dort jetzt rauf. ist schwierig, okay. Jetzt komme ich nicht mehr, siehst du jetzt. Jetzt, wenn ich rauf will, komme ich nicht mehr rauf. Oh mein Gott, ich komme da nicht mehr rauf, ich komme nicht mehr auf die Lampe. Ich komme nicht mehr auf die Lampe. Ah doch, schau jetzt. Du bist jetzt gegen mich geflogen, haben wir gar keinen unter den Rock schauen im Fall. Okay. Okay. Es sieht nicht aus, als hättest du Unterwäsche an. Es sieht aus, als hättest du einfach nur Strumpfhosen an. Ja, vielleicht sieht man die geschickten Unterhosen nicht. Maybe. So, und jetzt? Was ist noch einer durch? Ja, jetzt müssen Tja, wir jetzt müssen wir uns tepelortieren. Also, Wow! Tepelort zu welchem Ort? Ja, genau. Woher? Ja, wir sollten ja noch da in Juyun-Türme, da, weisst du. Ja, Guyon-Türme über. Am besten. Gonjung Monting Aber- Pong Tau Pong King Pong Gehen wir Hao. zu Wol... Warte, jetzt Wolken... Diese Nee, Sphäre ausserhalb. ist ab Abenteuerstufe 25 verfügbar. Ich kann die nicht machen. Ne. Welche? Ne, Ja, ne, da, ne, Ja, ne, Städte der ne, einsamen ne, Wolken. ne. It's hard to Wo, remain um on die dry geht's ja land nicht. for Es so geht long. darum, dass du das Ding kannst machen, Seem to get my Hypostase. Hey Schätzeli. Was Schätzeli, ist das? können wir Ist etwas das? zusammen Ist das? machen? Hallo? Hi. Oh, habe kommentiert das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Der Jagus hat geschrieben, was geht? Jo, If you ever want Brudi, to trade was geht? tactics, I'm always ready. Und mein Zauberbrudi, was geht? Schwo, Schwo, willst du aufhören nervös bitte, danke. Ich will auch. Karte gerade rauf. Ich teleportiere mich mal weg hier. Oh. Karte gerade auf, woher gehst Ja, du siehst es, du musst schauen nachher auf die Karte, wo ich Wolken, sein bin. Wolkenmeer, oder was? Wolken, ja, aber Wolkenmeer eben oben gerade rauf. Ja, jawohl, das Wolkenmeer. Ja. Ah, Es da hat gibt ja auch noch manche- eine, die ich freischalten sollte, da oben. Hä? Da habe ich auch noch eine. Cold beer after a Got hard gerade day's durch. work. Du siehst, wo ich Teleportieren bin. nach... Ja, dort habe ich Wo ich eigentlich bin. auch gemeint, gehabt, ja. Gut. Tepelort zu diesem Ort. Tepelor. Weil wenn wir ja dort die Dinge wollen machen, dann sollten wir vielleicht da rauf. Sind wir am nächsten. So. Einfach mit Kapi. Ich schwör, Bruder. Ich schwör. Geil, geil, Mann. Au, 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 au. Fühl that shit, Bro. Fühl's, Mann. Aber es tönt auch geil, das, was du mir bis jetzt geschickt hast. Hey, dort hinten haben wir einen Rheinenwächter. Rhönenwächter. Ein Rhönenwächter. Was? Rhönenwächter. Wo jetzt? Ah, da. Ja, wir könnten da über Geil, geil. Ich muss aber zuerst abändern. Ja, rasier, Mit dem Bruder, tue ich rasier. nicht. Er ist schon unterwegs. Jawohl, Echt jetzt. er kommt schon, er schiesst. Und wenn? Ist Ja, das du mir ist klar. Weißt du, dass Ich du mir wieder, kannst? oder? Der ist doch Ich nur will Stufe 25. Wo ist das Problem? Du, Er kommt schon wieder auf mich los. Ich will so grad klatscht. Aber weißt du was? Keine Chance. Siehst du, der ist jetzt am bald schon down. Schaut das an. Der hat keine Chance. Der ist da im Stiefelkreis, Mann. Au. Ja, auf mir rumzschaufen kannst du denn, du Arsch, hä? Schau dir das an, wie der kassiert, der kleine Husel. Schon ist er down, Alter. Schon ist er down. Gar nicht bist du kaputt. Ah, Truhe, Truhe. Yay. Hey, du hast da übrigens überall Kisten schon. So von wegen. Hier oben hast du überall Kisten und du kannst donnern. Da. Sicher Mampfis drin. Ja, der schlägt mal. Habe er geschlagene Truhe. Die geschlagene Truhe. Erschlagene Truhe. Aha, was haben wir denn da oben? Machst du Feuer hier? Ah, mach Machst ich du Feuer hier? Einisch. Mama, Zwei ist. Ich kann gerade noch nicht. Ich muss Aha, warten. okay. So, Dreimal musst du, glaubst. Wo ist der? Der ist irgendwo in der Büsch, glaubst du. Warte mal. Also da schon mal nicht. Nein, da Oh, oben ist er. jetzt tut's. Und guckst du, hier ist diese. Okay, da gibt's wieder etwas zu schlägeln. Hey, Kollege, komm mal da. Nein! Ich hab noch gar nicht runter wollen. Ich weiß, ist noch Geistli da. Ja. Heißt ihr Licht, diese ihr Wicht. Komm. Ja, ah, du bist aber ein Wichser, hä. Aber so ein Wichser. Wo ist er jetzt? Oh, ich geh. Ah. Woher gehst du, sag mal? Ich gehe am Weg. Irrlichtli hinten an. Mein Ja, Irrlicht. ich klopfe da das Ding noch da oben. Sollte man übrigens im Real Life nie machen, wenn ihr eins findet, ja? Ja, mir Ah, Licht an hinten einem Irrlicht nachher. noch, ja. Yep. Das ist ein bisschen unglaublich. Ja. Wie ist das gegangen mit dem toten Mögerli? Ja. Jetzt hat mich zwischen den Kisten und dem Ding innen eingeklemmt, dem Pfosten. Du, Schwupp, Kiste ist Achtung, ich komme freigeschaltet, runter. gell? Bitteschön. Dankeschön. Yeehaw! Ja, hallo, hey. Boah, jetzt habe ich Ohrenweh. Moment. Du kannst ja Kannst du froh kochen? sein. Nein. Nicht. Übrigens, daneben ist schon viel, gell? Ja, ich habe es gerade gemerkt. Das war gut. Hey, Immer Lang. noch den- Entschuldigung. Ernsthaft? Ja, weißt du, leck mir doch am Arsch. Jetzt aber. Oh nein! Nein, weißt du was? Weißt du was, Schwupp? If you ever want to trade tactics, I'm always Das ready. ist aber eine Verarschung. Das will irgendwie nicht so, hä? Nein, bei normal geht das immer. Ja, eigentlich. Okay, Schwupp, Moment. Ja, mach mal. Mach Puff! Cold Nein! Es geht nicht. Es geht effektiv nicht. Das ist so geil. Es geht nicht. Was ist denn das? Hey? Das Echt ist ein jetzt? Scheiß, Mann. Aber wieso ist Okay, jetzt die wird Truhe dort unten noch nicht offen? Ja, Schwupp, wieso? Ah, Weil da noch eine fehlt. ich habe es jetzt gerade gefunden, per Zufall da oben. Easy gut versteckt. Ah, Oh, ich nehme heute mal ein bisschen Barbara. Ja, aber ja. Ich habe ein bisschen Bock mit ihr zu spielen heute. Yay. Juhu! Ah, oh, jö, bist du klein? Bleib mal stehen. Oh. Oh, bist du süß? Bist du herzig? Oh, so ein richtiges Standgebläse. Ja, jetzt sind wir gerade beide so süß klein. Ja, ist gut. Oh, willst du viele Arsch, oder was? Oz, reveal thyself. I summon Nein, ich wollte nicht. Ich glaub, da Treffen ist Kunst. Du, da brennt der Baum. Behauptung. Ah, oh, Früchtli. Wer hat denn da den Dilutsch gezogen? Glückwunsch. Was? Ah, Er okay. meint dich. Ja, meine Wenigkeit. Den Lutsch hast du gezogen. Einfach so. So, Ja. gehen wir mal rüber da, ne? So. Dafür habe ich vier Elektro. Schon, kannst du da irgendetwas Mhm. nehmen? Hier, Ich gehe schon. oben. Ah, da unten auch. Nein, da unten nicht. Doof. Oh, Weißt du, es Just a ist jetzt einfach fire dog wirklich scheiß nebelig hier. Ist gerade ein bisschen Was? nervig. Wo? Wo wollen wir überhaupt hin? Was ist jetzt Da unsere unten. Mission? Juhu! Wir können schlägeln. Okay. I am confused. Ah, jetzt bleib mal da, du dummes Kind. Hey, wird nicht angekumpelt von mir. Danke, Wurst. Wäre eine Luftwurst. Let's dance. Ja, ein bisschen Schleimli verkloppen, warum nicht, oder? Wow. Das hat mich gerade hinterher geblasen, du. Ja, sag du, ich bin jetzt auch davon. Noch ein bisschen den Aufwind ausnutzen da. Drang Aber- geht baden. Ich merke Ja, da jetzt hat's grad- etwas, aber da passiert irgendwie nichts. Ah, Ich muss tatsächlich wechseln. ach so, man hat da das zweite drauf müssen. Echt so. Ja, du kannst Wo auch sind schauen, die wenn schon du wieder? Dings hast, wenn du die Ember hast, dann kannst du ihr Da einer rechts von dir. Schwo. Hallo. Okay, und jetzt unsere Mission. Wohin, was, wie, wo, Ah, warum? hier. Bist du kaputt? Oh. Was? Hey, der fliegt nicht. Ja, der ist kaputt. Nein, ist er nicht. Bitte schön. So, und jetzt von hier aus da über, auf die Inseln über. Was, von da oben aus? Ja, überfliegen. Yeehaw! Okay, sorry. Ich habe zwei Pillen. Es sollte länger. Das langt schon. Also ich bin das letzte Mal gut übergekommen. Ja, das reicht uns. Weil jetzt kann man nämlich so ringsum und die Insel schnell ein bisschen machen. Und ich Jo, ho, ho. Alles Gute kommt von oben, bam. Das ist ja mal nicht schlecht. Das nennt man mal Verhältnis. Vollgehaut. Okay. Mhm. Ja, guck mal da. Schwo, hast du gesehen, da? Jo, es Sternmuscheln. geht. Ja. Wir fahren ja gerade einige zusammenlanden. Oh je. Er ist schon wieder am Schlägeln dort. Du musst gar nicht Aha, meinen, dass wo ich ist dich er? nicht Wo ist finde. er? Da ist er. Ah, das Arschloch. Maffangulo. Ja, da hinten. No rest for the wicked. No rest for the wicked. Ihr müsst immer auf den Boden schauen, wenn ihr gegen den fightet, Mann. Eyes on me! So. Auf die Fresse. Crew, set sail for home. Wer hat jetzt gerade den Geist aufgegeben? It wasn't me. Hä, kann passieren, oder? Arschloch! Mhm. Hat mich fast Aber ein futsch gemacht, richtiges das Bobeli. Arschloch. Ey. So die Fressen. Ei, ei, ei. Ja, was Davor muss ist ich jetzt zu deine euch Kiste. zurückkommen? Tralalalalalalalala, Die tralalalala. Figur ist vollgestopft bis oben hin. Ja. Du, es regnet. Wenn wir da nicht irgendjemand einen Umstand, mein schöner roter Haar wird nass. Hallo. Hallo! Ja. Wo kommst jetzt du? Von vorne, ich bin weiter vorne gespawnt Oh, da worden. einer hat gerade den Blitz eingeschlagen. Steady as stone. Die kleinen fliegenden Viecher sind es nicht wert, dass ich sie auch nur mit meinem Arsch anschaue, Mann. Schwo, Mal. ein Siegel. Ein Ding hier. Du rennst Mora, gerade daher. Ich bin da gerade am Schlägeln. Hä? Komm da her, du geschmuggelte Fox. Ey! Ha. Also, wo? Du kommst nicht her. Wow! Holy credible! What the fuck? Was ist denn das gewesen jetzt gerade? Weißt du, dass ich immer. So. Wo bist du? Hier? Du brauchst es. Hey! Yay. Daneben. Getroffen. Ah, schau mal. Da ist Da er. hat's noch eine zweite im Fall. Teleportationspunkt. Schwa, da hat's noch eine zweite von diesen Dingen. Was? Dann mach. Wir haben nur eine da gehabt, das ist kaputt gegangen, diese. Da hinten sehe ich noch eine Kiste, die versiegelt ist. Wow! Da hat jetzt gerade der Blitz eingeschlagen. Und hat's noch Fell. Und da hat's noch ein bisschen Kristall. Ja, nein. Sehr gut. Ja, genau, Kristall. Yes, Und ich yes, tue nämlich wieder Kristallin. wechseln. Im Lars. Nein, jetzt kann ich nicht wechseln. Echt, ist das jetzt euer Ernst? Ah. Ich bin so wahnsinnig viel wert, nämlich. So, ich kann. Ihr seid ja dort am Schlägeln. Ja, du. Just a little bit. Yeehaw! Da ist ja der ganze Spass vorbei, wenn ich komme. Hey, hallo? Aber da ist Kiste. Ja, ist aber nicht meine Kiste. Ja, wir können aufschauen, wie geht zu. Zuschauen, wie Auf. geht auf. Oh! Cool, hast du gesehen, man gemacht blub. Blub. Weißt du, wie bei Findet Nemo diese blub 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 blub. Ja, blub, blub, blub. Da Da kommt einer. Oh, Da habe kannst du kommentiertes untersuchen, Kommentar wie. von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Da. Food. Wer, wie, wo, was, Sehe warum? ich nichts. Hä? Sehe nichts. Hä? Seh Ja, auch nichts. ich würde auch. Kein Kommentar, ich sehe nichts. Hat If you ever angezeigt wanna trade Kommentar, aber ich tactics, sehe I'm always keine ready. Kommentare. Da hat wieder ein Kristall. Hey! Oh, Nicht abhauen, du! Was war das denn? Ich verhalte ja auch unter dem huren Schissschiff gefunden. Auch wenn ich nicht mehr rauskomme. Auch für was rausgekommen? Keine Ahnung, ich sehe im Fall null. Ist erledigt, ist Komm gegangen. nicht raus. So, jetzt ist gut. Oh, jetzt wird's lustig. Da oben. Ah, hier ist noch die Kiste. Leer. Wann? Leitsch. Da hinten wird's lustig, ne? Schnell! Achtung, steh du! You haven't won yet. Back off! Ja, der soll mal kommen. Ja, gang ins Wasser. Hey, was Chili. holst du mich einfach, du Schlachtschwanz, Scheiße. du Blöde. Du Arschloch. Hey. Mich hat's gesterbelt. Schon. Ja. Ja, ich bin mir nicht daran gewöhnt, dass ich nur einen Charakter habe. Das ist leicht nervig. Ich könnte zwar noch Hey, Hilfe du, gebrauchen. du kommst jetzt da grad. Jetzt kommst du richtig auf die Fresse überholt. Komm daher. Ich sollte vielleicht auch mal ein bisschen heilen da. Ah, Scheiße. Nein, vergiss es, du Arsch. Ach, Kack. So, dir langt's jetzt gerade. Was ist da So, los? jetzt. Was ist da los? Was ist da los? Ah, was haben die denn noch nicht down? Was? Ja, da ist die ganze Zeit im Wasser gestanden, du Hirsch. Das ist doch nicht meine Schuld. Downet den. So Ist ja, geht tu das. nicht schwierig. Ja, weil ich da bin, alles gut. Nein. Ja, das habe ich. Ja, das nehme ich an, sonst wärst du invalid und Krüppeli. So, ich glaube, die da darf ich dir aber nicht klauen. Das sind, glaube ich, die Kristalle, die man nur du kannst aufnehmen. Also, Ja, man hüpft da an mir vorbei. What the hell? So. Fertig, lustig. Ah, alles okay. Welche Wir haben Vigo als Hier, da, unten, hier. Hier, da und weg. Ja, hier, da, bei mir, hier. Guckst du, diese Orange hier. Ah, warte jetzt, das ist... Wie Dieser heisst das Ding Corpus schon wieder? Lupus oder so. Ja, aber wie viel habe ich eigentlich von diesen Siechen? Just a scratch. Leave it all to me. Keine Ahnung, wie viel das hat. Nimm's doch einfach, wenn du kannst. Ja, okay. Nein, die, Wir sind jetzt da gerade am Verhauen. Voll, sind beschäftigt. Hey, warte, ich nehme gerade da Magier. Ich kann das Ding gar nicht Gönn dir. nehmen. Ah, jetzt. Musst du noch nehmen, den Corpus Lupus? You haven't won yet. Habe ich auch noch. Wow, Kollege! Was soll das für eine verdammte Uhrenanpackerei hier? Ja. Irgend so ein Hurenfilet ist mir hier gerade am Miesen. So. Aua. Nein. Hallo. Lass das. Lass den Scheiß. Würde da irgendeiner die Stromrisiken auch noch nehmen? Ja, ich bin jetzt da gerade mit dem Abgrund Ja. dran. Ja. Nein. Alter! Hallo, wir haben drei Verkorpus von diesen Lupus! Hilfe! So, ich muss jetzt da erstmal schnell heilen. Ich bin jetzt gerade tot Inventory. im Fall. Where did I go? Ja, jetzt bin ich hier. Ich wär froh, wenn das Schild endlich unten wär von dem Honk. Chief Daly, was machen die da? Könnt ihr mal aufhören? Leute, Wo ist es? nicht cool, Da. nicht cool. To ashes. So, Ich bin getötet. Ja Mann, beide down. Jetzt, was wollen ihr Pisser noch, Mann? Nein, piss dich, Pisser. So, jetzt aber. So, jetzt kommst du richtig auf die Fresse über Hund. Komm daher, komm. Back at ya. Du Arschloch. Leute, ich habe da ein Problem. Und zwar nicht das Kleinste. Ich bin so gut wie tot. Nein, der andere hat sein Schild wieder. Ich gehe durch. Back at ya. Jay, Ja, help me. was ist denn los? Ich habe hier nur noch mein Hurenfützli. Aha, ja, komme gerade. Kleiner Moment. Der Giluk ist hin, aber so etwas von. Jo, Und mich scheisst das an. Der hure verdammte Sauhund hat wieder ein Schild. Echt. Hä? Hä? Wo ist der jetzt? Ah, dort hinten. So, ich bin jetzt gerade gesterbselt, Leute. Wenn ich da Same. nicht nächstens gerade Hilfe bekomme. Inventar, Food. Scheiße. Wo bist du eigentlich, Schmo? Unter der Hütte! Und probier das Siech oben runter zu bekommen. Eyes on me! Wo ist er jetzt? Da hinten, du verdammte Saumore, du. Schwierig. Wow, leise. Klar, und sich einfach mal nicht umdrehen. Nein, verdammt! Ja, verdammt. Und down! Ja, Mann! Du Pissnelke! Läuft's bei euch? So, jetzt aber. So, fertig jetzt. Da, mein Siech. Lustig da hier mit dem huren Ah, du, ich sag dir, hey, ich habe einen lahmen Daumen mittlerweile, du. Doch, ja, weißt du, Und hier ist dein Preis! Ah, der Preis ist heiß. Übrigens, es ist ein sehr Lichtli da unten, wo der auf dich wartet. Autsch. Ich will Fresse bekommen. Ah, Hallo. ich sammle da mal schnell ein. Ehrlich? Ja, ist klar. Schon, jetzt weißt du, warum dass ich so x-mal geflucht habe da hinten. Ja, wo ist jetzt das? Aha, da da. Ich! Ja! Mutter, kommst du rauf vielleicht? Oh, da hat's noch Kisten mit Köln. So, die komme jetzt wieder rauf. So, meine Dame hat Hunger hier. Was können wir ihr geben? Ein bisschen Dickfisch. Ja, Brust. Was für ein Tütenfisch? Dicker Fisch. Ah. Nee. Ja, ist gut. Tüte. Du, ich bin hier oben. Hoch oben. Ja, musst du nicht so hoch oben, musst du zu mir, dann wird man dich loben. Ich tue da einfach mal noch das Zeug für He machen da von diesen Dudes. Hä, was, warum? Ah, bist du in der Ja, Hütte das- am Zeug kaputt ja. machen? Weil ich bin da hinten, wenn du rauskommst, rechts rauf. Weil da hinten beim Inseli hat es auch noch zum Verhauen. Dort. Und da kommst du am besten über, wenn du überfliegst. If you ever want to trade tactics, I'm Warum always habe ich denn ready. jetzt wieder eine Kiste? Mhm, ich weiss. Und das Zeug verhaust? Jay, wenn du das Zeug einmal verhaust, kommst du zum Teil sogar Kisten über. Okay. Mit Stuff drin. Aber ich habe gefunden etwas anderes. Ich habe gefunden eine Sphäre. Ja, ich sehe sie von hier aus. Ah, ich habe zuerst gefunden. Ich stand schon lange da oben, dort hinten ist die Sphäre, ja, die kannst du freischalten. Aber schwo! Ja, ich bin ja noch da. Schau, da über. Da, siehst du dort hinten? Da, in die Richtung, Oh. wo ich schaue. Du Oh. siehst, gell? Oh. Hä, Jawohl. was willst du Das dort? meine ich. Geh hauen! Oh, weißt du was? Die Sphäre kann mir jetzt gerade am Arsch. Ja. Aber dann hast, Schwo, wenn du, geh prügeln. aber wenn du die Sphäre holst, dann hast du einen Teleportpunkt dahin. Gerade dahin. Wow, holy shit. Aber Sphäre. Ja, nee, ja, die Sphäre Ja, kommt komm, danach jetzt dran. schon. Aber Ich will jetzt Sphäre. den Schlägle. Ja, aber Ich wollte jetzt zuerst hier die Zauberer-Dudes erledigen, weil das sind die schlimmsten Siechen hier gerade. Ja, aber. Ja, aber. Ja, aber. Sie echt noch beide am Leben, das wolltest du mir jetzt aber nicht erzählen. Aber du, das so geht es nicht. Hä? Ah, du bist auch noch da. Ah, jetzt auch noch. Ah. As a good knight should. Wow! Hä, was? Ist Ja, er? guck mal, da ist noch einer. Wo ist er? Da oben. Was must ist leave no da? Ich stone hab doch gedacht, unturned. ich höre ihn noch. Da Honk. Da hat's Pilzli. Überall hat's Pilzli dran, Pilzli dran, Pilzli dran. In deinem Ski dran. Überall hat's Pilzli dran. Da hat's ganz viel Obst, Früchte und so. Schon gesehen? Die hängen. Ich sehe gar nichts da hinten. Okay, gut, dann ist das wohl noch meins, ne? Okay, gut. Ist gut. Also, Jay, dann gehen wir jetzt wegen dir zu dieser Sphäre, hä? Ja, jetzt können wir zu Was für wegen mir? Nein, wegen mir müssen wir nicht Doch, gehen. doch. Mal, jetzt gehen wir zu dieser Sphäre. Die juckt mir jetzt nicht mehr. Jetzt könnt ihr mich mal. Ich gehe weiter. Ciao zusammen. Külbi, Külbi, gell? So Woher machen wir gehst das jetzt nicht. du? Der Jay, der scheisst nicht jetzt an, er geht jetzt schon schnell hin. Ich weiss, wo er hergeht. Er geht gleich schlägeln, weißt du? Ja, so. Ich kann dann auch dafür wieder hinten ansäcken. Da ist eine Kiste, da ist eine Kiste. Ja, richtig, das ist die Kiste frei, die tut das. Hey, Dudlis, Dudlis! Nicht können nehmen. Ich kann nicht die nehmen. Was? Die Fliegenden irgendwie. Ah, leck mir am Arsch. Am besten mit jemandem, der Bogen hat. Sie ist dort Teleportationspunkt freigeschaltet. Frühjahr 1, also. Hey, ich bin da gerade heftig geschockt. Geschockt. Oh, schweres Horn. Ich mag schwere Hörner. Ich habe auch ein schweres Horn. In meiner Hose. Wer hat da Widerstandstrank genommen oder irgendetwas? Hä? Niemand? Was? Ja. Wieso? Habe Kiste für dich. Komm her, Kiste. Komm, Kiste. Weil ich gerade so ein Ding hatte, was angezeigt hat. Wo ist er jetzt? Hallo, Honky Tonk. Ah, ich bin wasserdumm. Okay. Da hast du elektrifizierte Steine. Aha, schön. Ah, au, au. Lass. Elektrosteine, Elektrosteine, Ja. Ich bin jetzt auch unter Strom, aber das ist doch gleich. Bzz. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Ah, schon. Ein Geosiegel. Und da hinten an der Wand hängen. Da Ah. hinten. Oh, Ja, noch Jetzt- denkt, wo ich jetzt da oben Geosiegel. war, irgendetwas. Nope. Was noch? Nüt, nüt. Hey, da oben hat es ein sehr Lichtli. Lass mich raufkommen! Entschuldigung. Ja, Das ist geht also rauf. etwas von klar. Das geht ganz rauf, habe ich glaube das Gefühl, also, wenn ich das noch. Ja, pff, dann kannst du mich am Arsch lecken. Wieso jetzt? Nein, hast du das Gefühl... Das gibt nur eine braune Zunge schon. Teleportationspunkt, weißt du? Hab ich gesehen. Ich komme gar nicht hoch, leck mir. Leck's mich am Arsch, soll das dort oben hängen. Du bist jetzt wieder. Ja, nicht runter. Okay, dann rauf. Tommy Da hat es eine Salami. Herausforderung. Echt? Willst du sie starten? Bist du dir da sicher? Sie Du startet. Ja, eben. Aber sie hat sie ja ums Vorgehen müssen starten. Ne? Ah ja, verlierst ja nicht. Ja, ich habe noch mal so ein Geo-Ding gefunden. Dann müssen wir mal geoden. Ja, ich weiss, du putzt mir jetzt gerade um, du Arsch. Komm. Oh nein. This isn't good. Hey! Haust du mich einfach ins Gefräß? Toll. Geht's Ich wollte denn den dir noch Controller gut? auf die Seite legen und den Bong smoken. Das ist schief gegangen. Nein, siehst du? Längt nicht schon. Okay. Macht nichts. Ja, Mann, ja, kein Bock. Nein, oh ja. Wo ist der Jay? Wo bist du? Ich sehe ihn. Du sag mal. Wer ist denn da noch immer dort? Kann das sein, dass du dort unter einem Bäumchen gerade chillst? Ich? Ja, du. Chillen? Nein. Bist gerade am Klopfen. Nein. Ich Au. bin am Rennen. Eine alte Hex. Hey Lutsch, was geht? Der Hey. Lutsch, was geht? Rothaarig. Lutsch. Ah, das kann man kaputt machen. Ja. Nein. Du tust mich nicht Achso, ja, elektrifizieren, schau du. dort auf der Bergspitze oben, deine Geode. Wo ist sie? Ah. Da. Dort bin ich runtergefallen. Aha. So, komm, du alte Schabracke, du Blöde. Ja, du musst dich nicht wegteleportieren, du Sau. Oh je, das hasse ich, wenn sie das machen. Yay, hast du Geode? Ja. Und im Ski hast du einen. Fly! Fly like an It's hard to eagle, remain on dry land for so long. Up in the sky. I seem to get my land legs back. So, jetzt. Alte Schabracke, wo bist Ja, up in the sky, oder? du? Nein, die Saumore, die zappt aber jetzt jedes Mal weg. Komm. Das hat eigentlich auch nicht. Hä? If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Und da nichts mehr Die sonst. grilliert mich gerade hier. Finde ich nicht nice. Wieso, wo klebst Jo, Ah. aufgelevelt. Ah. Ich bin noch immer noch auf der Einer noch. gleichen Insel. Du? Krabbe! Krabbe! Komm da hin. I coming. Ja. Okay, die haben wir jetzt alle auf 40. Nicht schon wieder. Ja, du hast sie ja fast. Ja, sie hat ein Schutzschild. Ey, Alte! So, super. So, jetzt ist fertig mit lustig da. Ja, komm, gang auch grad. Dumme Fledermaus. Sau. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Lebst du? Hm? Ja, Lebst du noch? es geht noch. Irgendwie, ja. Ah, ich kann zubereiten, schau. Da. Cold beer after a hard day's work. Taran, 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 taran. Taran, taran. Ja, dann machen wir doch da einfach mal irgendwie. Ein If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Jawohl, mache ich jetzt gerade. Dann, was kann ich noch machen? Oh, machen wir doch. So. Next one. Ja, It's hard to ich remain mache ja on schon dry 10 land for Stück so long. zuerst. Never quite seem to get my land legs back. Ups. Ja, lass mich hochstufen, diese. Dann machen wir noch das. 300, nein, machen Stellt der gewählten Figur 8 bis 10% LP sowie zusätzlich 800 bis 1200 LP wieder her. Machen wir? Was? Ein Spieß. Oh, ich habe ja noch Dings. Ich kann ja gefüllte Jadetaschen machen. It's hard to remain on dry land for so long. Could never quite Ja, immer seem noch to get my land legs Fischgeschnitten. back. Aber die kannst du ja nur für die Verteidigung brauchen. Oh, Entschuldigung. Wo ist diese? Da drüben ist diese, hä? Was haben wir da? Alle 5 Sekunden. Wer ist jetzt das? Spieleranfrage. So. Kenn ich nicht. Ich bin eh am Kochen, Kollege. Überall. Ah, a cold beer after a hard day's work. Nothing like it. Gut, jetzt mal schnell da schauen. Ah, easy. Stellt fürs Gewissen Ausdauer. Ah. Machen wir doch schnell. Was können wir noch machen, was etwas bringt? Und diese hier. Hallo. Hallo! Irgendwo auf diesen Erhöhungen da, von diesen Inseln, hat es im Fall noch zwei Abgrundmagier. Abgrundmagier. Ah. Aber ja, sie tun die abgrundieren, ich sage. Voll Hanne abgrundieren. Abgrundmagier, jawohl. Ich mich gerade an so einen Film erinnert, man. Die Kinder sind It's hard to remain on dry land for so long. AB gehauen. Never quite seem to Die get my Kinder land sind AB gehauen. Haha, die Kinder sind AB gehauen, abgehauen, aha, abgehauen. Oh fuck. Okay, ich gehe jetzt dort hinten oben drauf und ich glaube, dort oben sind eben die Abgrundmagier. Ich will zum Schiff rüber. Wer kommt mit auf das Schiff? Komme grad. Moment. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. No, keinen Moment, Foto. Ich muss da heute schnell fertig kochen. Oder höchstens, du willst Typostase zuerst So. machen. Kann ich nicht mehr zubereiten. Wo sind jetzt die schon wieder? Das ist doch verdammt zum Kotzen. Wieder zurück. Du siehst die Arena dort hinten, gell? Ich wo Das Arena. wäre Geo, grad da vorne. It's hard to remain on dry land for so long. Das ist deine Never quite Arena. seem to get my land legs back. Da ist Geohypostase. Was nehme ich da am besten, Geo? Mit was habe ich sie gemacht? If Ey, you ever dem want to Ding trade dort hinten tactics, sind wir I'm doch always jetzt ready. vorher gerade drin gewesen schon. Nein. Doch klar. Gehen wir rüber? Und dann zeigt er's. Ja. Okay. Aber wir sind Oh je, safe wenn wir- gerade Oh vorher je, dort meine. gewesen. Oh je, meine. Nö, muss nicht sein. Oh je. Okay. Gerade vorher sind wir dort gewesen. Mein Echt? Controller macht Ja. wieder, was er will. Wieso zeigt's mir? Ah, Scheiße. Hä? Das siehst du, da ist nix, Ah, gar nix. Kack. Oh, Scheiße. Schwo, Wo links ist der hin, auf Typ, der der grösseren Arena. Ah, sorry. Ja, ich sehe es gerade. Falsche Seite. Ich stehe schon hier, hallo? Was? Ich stehe schon da. Ich warte auf euch. Gimel. Bezeichnung Gimel. Ja, ich komme ja. Jay, kommst du an? Entschuldigung. Ja, warte auf mich, Mahmoud. Mit was nehmen wir die am besten? Ich nehme jetzt den Elektro, Razor. Feuer. Okay. Ich habe immer beide. Die macht bei mir halt 591 Aber Schaden du, oder die so. zwei sind nicht so gut auf der Reihe. Ja, Ihr habt nein. beide ein bisschen wenig Food. Ja. That's true, that's true. But I do it only for you. Das macht jetzt nochmal ein Okay. Aber du auch nicht wirklich, hä? Ja. Also gleich. Ah, Die okay, Luke sieht ein okay. bisschen scheisse drin. Hä? Ja, genau. Würde ich meinen. Ja, du siehst es gar nicht, wenn du ihn angewählt hast im Fall. Das ist verdammt mühsam. Ja. Okay. Tun wir mal anfangen, ne? Anfangen tun. Hallo, Schnappi! Das macht ihm Warte gar nichts. bis- Okay. Achtung, die Türen kaputt schlagen, so gut wie es geht, hä? Yes. No Problem, no Problem. Wo ist Problem? Hey! Ist nur ein Türmli, keine kleine Würmli. So, Mann, da kommen wir ja nie hin. Hey. Wow, überreisen. Ja, den würde ich jetzt nicht mehr. Achtung, er schießt. Überreisen. Ich traue dem Ding nicht, ich sage es ja. Ha, eine Hammer. Und das ist wieder Green Lantern. Ja, Achtung. Du kriegst mich nicht. Na, ich sage doch, du kriegst mich nicht. Das ist verdammt gemetzelt, ja. Okay, wieder verstecken. Was, Fangullo? Die steht eigentlich immer am gleichen Ort, oder wie? Nein, eigentlich nicht. Achtung, Steine von oben. No! Jay ist wieder einmal verreckt. Ja, ich bin mich halt wirklich nicht gewöhnt, nur einen Charakter zu haben. Das ist, nee. Nein. Ich mache das ich noch vorher kaputt. Oh Mann! Oh nö. Dieser Weg wird ein langer sein. Dieser Weg wird steinig und scheiße. Oh, shit. Achtung! Ja. Hey! Ah nö, falsche Seite, oder? Ja, voll. Doof. Oh. Ai, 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 ai! Fuck off! Nicht sterben! Ja, ich bin jetzt auch bald gesterbselt. Hä? Du verdammte Saumore. Okay, lass mich schnell aufladen da, so. Gut. Oh. Nein, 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 nein! Aua. Kopf verflucht! Oh no, nicht schon Hey, wieder die. doch, jetzt kaputt machen! Jeder einen am besten. So schnell wie möglich, runter mit, runter mit, runter mit, runter mit. Kann er sich nicht mehr aufladen. Hey, Ah, wir chillig. haben's gemacht. Läuft. Und ich bin mehr kaputt als das, aber ist ja gleich. Sag nicht. Geil, geil. Wow, ist das tough, ey, ist das geil. Yay! Oh, Cool, ne? Ja, noch ein Drittel von meinem Leben, oder gerade mal, Ja. ne, ja, ein Viertel. Soll ich dir etwas sagen? Meine leuchtet nur noch rot da hier. Oh, Ja, genau noch Scheisse. 150. Haben wir uns an einer Statue wollen aufladen? Ja. Und nachher wieder zurück wollen kommen und weitermachen? Oder haben wir, Ja. was haben wir wollen? Das ist deine Welt. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Ja, wir können ja die Statue einfach mal einmal Begrüßen. aufwerten. Da haben wir gerade eine. Und zwar Wolkenmeer, Lion, Geo. Ja, ja. Hoppla. Ich mache noch Ravioli. schnell Ding. Ah, cold beer after a hard day's work. Nothing like it. Zusammen sind wir stärker. Besteh 5 Sphären gemeinsam mit anderen Spielern. Yay! Also. Hättest du die, hä? Nein, ja, das wäre die nächste, Nee, die ich aha. könnte machen könnte. Wow. Da, ich tue jetzt einfach mal aufladen. So, ich tue auch über teleportieren. Leute, wo ist Teleport da? Wo bist du hin? Nein. Und dieser Teleport bei Teleportort. Oh, weißt du, ich gehe da, Teleport. Ah, da, ich sehe, ist jemand hier. Ah, Muss ich jetzt noch Geo vornehmen? Weil da hat sie so... Nein. Ja. Wenn du die Möglichkeit hast. Weil da hat sie so 4 Säulen. Ah, Das wird auch wieder so cold eine, so beer eine, so after eine, a so eine hard day's Quest work. sein. Nothing like it. Also, die Entzündung ist im Haus geplant. Finde ich nice. Finde ich auch. Das ist super. Ist doch so gut. So, tun wir uns schnell aufladen. Ja, Ja, geladene Sachen. Was? Gut. Back at ya! As a good knight should. Steady as. Hi. Hey. Wow. Ah, ich war auf Kiste, hey. Ja. Hat Cool. cool. Das eigentlich auch. Super. Und jetzt, nächster Boss. Wo haben wir Ja, den? wir wären jetzt gerade Gehen so wir fertig drin. Ja, da ist auch noch etwas nicht offen. Luhua-Teich, da hier, jetzt irgendetwas noch, was ich noch nicht habe. Also, dann Ja, kurz das Mausoleum den, habe ich auch noch nicht. dann schnell den Teleportort geholt. Für das Brauchst dann da wie. Ah, du hast ja Flammentyp. Also Voll. für das Dunyu Mausoleum würde ich zu der Statue von Lisha, Wo die willst auf du dem hin, Hocker Jay? oben. Jay, Ja, würdest du warten? Ich warte. Gehst du da? Gott, damit gang doch hure Honk. Du musst mir nicht nachlaufen, ich laufe in die falsche Ah, Richtung. du hast im Fall in der Nähe von dem Teleportationspunkt, den du jetzt hast, hast du noch einen noch nicht freigeschaltet. Dann mach Ah, ja. doch den zuerst. Ja, und zwar gang in die Karte rechts Ah, oben. ja, schau, wo ich durchsäckle, gell? Ah, hast du jetzt nicht schnell wollen, da das Ding da unten holen? Welches Ding? Ja, da, die Sphäre da. Wo du gesagt hast, hast du noch nicht. Ja, ich gehe jetzt Dort so gehen wir den nachher so oder so schnell über. Nachher. Keine. Wo denn jetzt? Schau auf der Karte, dort, wo wir gestartet sind, hat es rechts. Oben auf der Karte hat sie noch einen Punkt noch nicht freigeschaltet. Oh, das ist. Ah, weißt du was, wir haben mit Ruinenwächter hier zu tun. Jay, du wärst ganz gut bedient zu kommen. Oder? Ist der noch da? Ich glaube, das hast Ich du. weiß es nicht. If you ever want to trade tactics, Ihr sind I'm always sowieso ready. beide in komplett verschiedenen Richtungen. Ja, sorry, ich laufe komplett verkehrt, ja. Sehe ich gerade. Wer vorher Ich bin gerade am Orientieren. Ah, Mann. Muss ich noch ein Ja, bisschen du siehst ja den Punkt, der noch nicht freigeschaltet ist, eigentlich in die Richtung. Ah, Ja, darum bin ich. Ja, da hat's so Da hinten hat es Dudes eine Säule. Oh, Scheiße. Ja, und da hat es Dudes rum. Hab keinen Bock auf Dudes. Aber ich muss da rauf. Ah, cold beer after a hard day's work. Nothing like it. Ich muss da schnell go Ach du Scheiße. Ist wo? Ruinenwächter? Nein, der hure Schlägli ist da Klaudingens. Sieht aus, als wäre der Weg Diebe. dort ein bisschen beschwerlich. Hä? Klein. Ein klein bisschen. Wirst du nicht davonlaufen, du verdammten Idiot, Verreis. Entschuldigung, da ist gerade das Loch ab. Ah, da kommt wieder. Okay, die Bäh. Post schlägt da unten weiter. Hey! Komm mal da runter, du Arsch! Weißt du, da hängen sie in der Wand drin. Du kannst sie einfach irgendwie nicht. Ah! Ah, das Leo Nicht Siegel. auf die Schnur. Zwischen dem Schlägli und das Geo Siegel nehmen. If you ever want to So. trade tactics, I'm always Okay. ready. Hat es nicht anders verdient, das Arsch. So, jetzt kann ich wieder schauen, wo ich durch muss, für dass ich ja den Teleport. Aber klar, ich habe es genau gewusst. Da oben drauf ist es wo? Ja, Da hättest du eben. Und hinten wo ist, wo rauf ich bin? Ja, wo? Am Meer und. Ups! Ja, der andere Honk ist bis dort runtergefallen. It's hard Yeah, to remain battle on dry Zilla. land for so long. Ich bin da! Never quite seem Ich to get my stand land davor. legs back. Und ich genieße jetzt den Sonnenaufgang. Wow, Was ist für das eine Anstrengung, nur für so einen kleinen Teleport. Schlimm, schlimm. Du lässt es gut ergehen, dort, wo du gerade bist, ne? Hä, wieso? Ist doch alles Nee. gut. Schwo, Kiste! Ich mach doch gar Komm nichts. ja. So. Ich hab mir ja voll Mühe gegeben da. Ja, ich weiß nicht, was du machst da. Die Hallo? andere schlägt Kisten kaputt. Ich setze jetzt einfach mal her. Also ich weiß nicht, was ihr habt. Ich bin doch auch da. Die kann ich gar nicht kaputt schlagen. Was, du bist da? Ich Ja. sehe dich wieder mal nicht. Das ist nice. Ich kann die gar nicht kaputt schlagen. Auftun ist wo? Ich kann sie nicht öffnen, solange die in dem Stein innen ist, wo... Die ist in Stein in. Du kannst den Stein nicht kaputt machen. Nein, ich kann ihn nicht kaputt schlagen. Weißt du, ich glaube, Nimm eine mit zwei Händen. Ich habe ja einen mit zwei Händen. Ah ja, Was ne, kann ich stimmt. What the fuck, du hast ja den Dilutsch. The fuck? Schräg. Also Weil wenn bei sie mir mit dem hat sie nicht keinen Stein rausbekomme- rum, im Fall. Bei mir auch nicht. Okay. Die hat bei mir Stein drum. Ich kann ein Foto schicken, wenn du willst. Nein, ich glaube, Stein mit, dass so ich weiss, mit orangigem Zeug Ja, ich weiss, dass sie normalerweise, darum hat es mich jetzt erstaunt. drin. Sitzen. Ah, leck mich. Ich hocke ab. Ah was, da kann man drauf sitzen. The fuck. Ich stehe mal auf, dann könnt ihr abhocken. Yay. Was ist denn dann mit dem Mausoleum dort? Oder bist du da einer schon gewesen, da? Da, wo ich stand. Dort, wo du stehst, soll ich dir sagen, wo du stehst? Ich könnte hier ab den Felsen müpfen. Ja, aber ich meine dort vorne, du bist Aha. ein Blöde, du. If you ever want to trade Bist du dort tactics, schon I'm always gewesen? Wenn ready. nicht, dann hat es Ich nämlich weiss einen Ruinenwächter dort. Ich bin so vielen Orten schon gesehen, frag mich doch nicht, wo ich schon war. Also das weiss ich, wo ich noch war. Nein, das ist Davon. ein Game, das vergesse ich wieder, das brauche ich nicht zum Überleben. Also ich wollte eigentlich Ja, schon ich wissen... glaube, ich bin da schon gewesen. Ich glaube, weil da hat's... Ah ja, schau, du hast das schon freigeschaltet da Ja, unten. da das blaue Gedöns leuchtet eben. Ja, genau. Super. Ja, den hast du ihn schon. Ja, das ist der, der im Wasser innen gehockt ist und nicht weggekommen ist, den ich hure easy können geben können. Also, dann willst du ins Mausoleum jetzt. Ja, was braucht's dort eigentlich? Kopf. Mausoleum, okay. Oberhalb vom Mausoleum hat es eine Statue. Was? Gehen wir dorthin. Oh, Dort ich finde hat das es geil, wenn wir... Teleportationspunkt, aber keine Statue. Doch, hat die Statue. Doch, dort ist eine Statue. Hä? Da sehe ich aber etwas nicht bei mir. Ja, was guckst du? Also ich Ist das gang schon mal. Mausoleum schon wieder? Ah, da. Oh, Ah, da unterhalb. Nicht oberhalb. Oberhalb ist bei mir oberhalb Ja, der Karte. ja, Entschuldigung, ja, es ist aber oberhalb vom Mausoleum, tut mir leid. Ah, ich hab ja anders gesagt. Tut mir schon noch leid. Du musst aber schon oben von unten entscheiden, oder? Ja, Laber, was? laber, Rhabarber. What do you say? I say Keine Ahnung. not very viel. Do you have good English Deutsch, oder was? Yes. Yes, madam. Yes, let's ness. Oh mein Also, Gott, ey. Moment. Was ist jetzt das hure Mausoleum? Andere Seite, ne? Nee, ich sehe euch. Wieso, wo du? Ist das das da unten, das Mausoleum? Ja, doch. Könnte noch sein, hä? Das Mausoleum? Ja, das ist das dort beim Wasser. Ich segle mal über. Gönn dir. Tut im Wasser in. Gönn dir, wo bist du schon wieder eigentlich? Sag mal. Am Rumchillen. Am Grillen, chillen. Chillen, Hängen, chillen. bängen, Zeit verdrängen. Ja, oh, da hat's eine Kiste. Im Ski-Stra. Oh, da hat's schon wieder Räuber. Ich will die Kiste. Bevor ich die Räuber gehe, hole. Räuber. Drüber. Räuber. Ach du Scheiße, das sind Elektro-Dudes, das sind der Roboter da oben, gell? Schwul. Jetzt muss ich schauen, wo du bist. Ah, du bist dort. Ich habe da hier Räuber unten dran, wo mir da eigentlich nicht mehr helfen. Rüber. Über den Wolken. Ja, das sind dann Elektro, hä? Ja, ich höre, das ist gerade so ein Elektrohammer. Das sind Roboter im Fall. Okay. Jawohl, das Not bad. Sind Roboter. To ashes! It's time for a flash freeze. Also bei mir ist irgend so ein fetter Dude, kein Roboter. Oh nö, wieso hast du dich wieder? Hör auf, dich aufzuheilen, du Arschloch. Das ist unfair. Dann gehen wir halt da rüber helfen. Mann. Asozial. Gut, der Rest kann ich. Verdammte Wichsgriffel! Gang doch einfach kaputt und lass mich leben, Mann! Hey, echt jetzt? Ich sterbe jetzt gerade im Fall. Ich bin alleine in das Unheil mal gelatscht. Ich habe nicht lange gelebt, ne? Ja, ich bin auch schon gestorben. Ja, ich sollte schnell Leben aufladen. Bis das dumme Weib dann davon säckelt, ehrlich. Ja, genau. Oh ja. Und ein schönes Leben, hä? Ja, vergiss es! Ich bin Schau tot. jemand anders, aber nicht mehr, du Arsch. Ja, danke, hat er jetzt gerade. Schön. Danke zusammen, hä? Mach ich den Hund kaputt, ich bin fertig. Ja. Jawohl, hey, du. Nur ein griesgrämiger Sieg. Die ist gerade Die habe down. jetzt gerade, die habe. So. Ja, die habe. Das hast du gut gemacht. Hey, ja. Au! Hahaha! Jetzt explodiert doch da noch so ein hure Dingsbums. Ey. Au weh. Hallo! Da hat eine Kiste, da hat eine Kiste. Oh, Schwot, hättest da noch zwei Dinger. Ich komme. Ah. Zwei, Da hat eine Kiste. Zwei Geo-Dingsbums hast du da oben. Gang schon mal rauf. Oh, da oben hat so von diesen Dudes. Scheiße. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Ja, Hallo. Eins Hallo. sehe ich hier. Hallo. Kistenwächter. Ist geil. Also bei mir bist du da gerade genau da auf der Stelle am Laufen. Wer? Du? Nein, ich klettere schon rauf. Mach die anderen Dudes Arsch da oben. Nein, bei mir bist du da am Laufen. Hey, Jane, so einen da hinten. fetten Dude habe ich hier oben. Komm. Oh, er hat mich gesehen. Ich mach den nicht alleine. Wenn ich wüsste, wo du wärst. Dich Das ist sieht eine man wieder gute nicht. Frage. Du Arschloch, mach dich vom Acker! Geh ab, du Sack, du Blöde! Ich bin oben drauf. Ich Ah, sehe schau nur da, Ja, ich da bin gibt's tot. Schaden, Ich bin da tot. gibt's irgendwie Schaden. Ja, ich bin. Der Kryotyp hat mich gerade einfach mal Ach so. Der fette Kryotyp, der oben drauf steht, hat noch Pyro auch noch dabei. Im Fall. Ah, dort? Ich bin tot. Wer? Tot, töter am tötesten. Nein, ich bin runtergefallen. Ach mein Gott. Wo bin ich? Ah, jetzt come on! Meine Nerven. Ich komm dort nicht rauf. Ich bin zu dumm dafür. Nein! Ah, jetzt. Alter, es will grad wirklich nicht. Ich bring's nicht Herrgott, noch an. einmal! Und wie komme ich jetzt zu Ich muss wieder? zuerst futtern. Jay macht das Ding Arsch. Ich kann nicht, ich bin tot, Mann! Und ich stecke da unten fest, ich komme nicht mehr raus da. Ah, weißt du, was ich jetzt gerade mache? Ich tue gerade den Typ wechseln. Jetzt habe ich den gegen die Ich Schnauze nehme, voll da hier, du. Richtig, genau, sie nehme ich jetzt so gerade. Obwohl. Was ist er? Kryo. Eis, ja. Mhm. Hey, was zappst du dir da im Zeug rum? Bist du eigentlich geisteskrank? Ja. Mein Feuercharakter kann ich leider für so Sachen nicht brauchen. So, Oh fliegen wir gerade nein. oben drauf. Oh, ich habe nicht bedenkt, dass ich zu wenig Ding habe zum Fliegen. Was? Bye! Nein! Tot! Ich bringe auch den hier nicht kaputt. Und ich brauche natürlich zuerst mal wieder Leben. Hoppla. So geht das nicht, aber so. Ey. Oh, weißt du was? Hey, hallo? Dem gibt's nicht einmal ein bisschen Schaden da hier. Freshness preserved. Ich bin wieder tot. Verdammter Schafsäckel da hier. So nervig. Also ich bringe das Schild nicht ab, aber sein Leben. Wo ist er jetzt? Da. Das Huren davon Hühner immer wieder da. Wo ist er jetzt? Ah, ist dort. Ich bin etwa tot. Wieder. There can be no excuse Ja, for jetzt bin ich defeat. tot. Ja, wo ist er jetzt hergezappt, das Arsch? Da hinten. Steady as stone. You need to hurry up. So, jetzt haben wir ihn dann. You need to hurry up. Steady Ja, Ist er jetzt down? Ja. Ah, endlich, hey. Ja, wir haben aber noch den anderen, den Cryo da oben im Fall. Jo. Ja, und ich bin mit dem Diluc total am Arsch. Weil ich Ach hab, so, healen. Weißt du was? Ich nehme schnell die Ember und tue von weit. Ich kann nicht einmal! Leute, ich gehe mal schnell raus. Oh, gut. Ja, ich bin jetzt gerade am Heilen. Ich bin jetzt gerade bei der Statue. Gut. Ich muss mich aufladen wieder. Ich nehme Ember. Und probiere noch von weiteren Weg zu beschießen. Ich glaube, Ich bin jetzt gerade am Überlegen, mit dem Diluc alleine längert es einfach nicht. Okay, du kannst mir da oben also nichts machen, sehr gut. Dann hänge ich's da. Bö. Jetzt ist das sich einfach runtergefallen. Ja, weißt du, was das Sie ist ja wieder Verrückte rauf! Sie ist ja wieder rauf! Ja, musst einfach schauen, dass es dir nicht runterfällt. Das ist das Problem. Es hängt mir gerade. Scheiße. Aber er will auch immer wieder runterlatschen. Ja, eben, geht doch. So, komm. Put, put. It's time for a flash freeze. Chilled out. Oh no! Ich komme da im Anflug, hä? Komme oben runterzustürzen. Ah, Schau einfach, dass er nicht runterfällt im Wald. Ja, siehst du, wenn, dann gehe ich schon wieder runter. Ja, und ich. Nein. Ah. Junge, komm doch einfach mal rüber. Und nicht wieder runterfallen! Ja. Toll. Machen wir da unten hin. Er ist hin! Yes. Leute, geschafft! Ah, ey. geil, Alter. So. Endlich Aber down die der Kiste ist noch Pisser. nicht freigegeben, das heisst... Doch, doch. Wieso Klar. komme ich jetzt Nein, die da nicht nicht. rauf? Da, die da. Die hat, also das Ganze hat für da oben gezählt. Hübsche Truhe. Und jetzt guckst du, da ist eine von diesen Fackeln. Eine habe ich dir angezündet. Ja, eine habe ich unten abgehauen. Also die da unten habe ich gemacht. Hier Die unten. da unten ist... Ja! Ja, eben. Nee, drunter. Hier hoch. Hey! Hier, da, so. Hey! Hey! Wir haben hier unten Ruinenwächter, Leute. Unter Wasser. Unter Wasser. Das heisst, wenn das Wasser abgelassen ist, kommt der rauf. Also, kommst du hoch, machst du an die Fackel hier. Moment. Kommst du. Wo du? Hier. Ich muss aber zuerst mal hoch. Ah, bei ist dir die? jetzt auch noch eine. Ah nein, das bist ja gar nicht du. So, ich hasse. Da hinten. Super. Es ist wahrscheinlich nur noch ein Stück hoch. Hier links, genau, hier oben, hier so. Ah, dort. Oben wird man dich loben. Ist der Finger oben, wird man dich loben, jawohl. Und dann wir brauchen hier die Mighty Power von der Geo. Weihnacht. Von der Noel. Yes. Von der Noel. Hast du Noel nicht, hä? Ich habe, Noel aber hat Noel. okay, Ich dann glaub aber wechsle nicht. ich schnell. Ich kann es schon, ich bin auch drin gerade. Aha, ja, easy. Weil der Ruinenwächter, der macht wohl nicht so groß Spaß da unten. Behauptung. Okay, Oh. jetzt, Leute. Den habe ich im Fall noch nicht. Das darf ich auch noch machen. Okay, er ist da Also. unten. Ich muss wieder wechseln, weil mit dem Noel kann ich hier nie her. Ich nehme Dann fliegst du runter und klaust dir hier der Geode. Beide. Wow, das war Verarschung. Hey, hallo! Was macht mein Cursor? Soll das? Wow, ouch! Da unten habe ich dann die Ruhe, wo ich stand, gell? Du, wieso ist der dort eingeklemmt? Weiß ich nicht, finde ich gut. Aua. Tut trotzdem weh. Ah, Oh nein, du Hurensohn. Jesus. Back at ya! Power of the Hot Dog! Okay, ich muss von der Seite. No one escapes my sight. Oh. Hauen, Leute, hauen, er steht auf. Take this! Ist maybe möglich, aber wir bringen den schon down. Achtung! Ich verreise. Aue, Same. komm nicht Oh. weg da hier. Dummy. Lass das. Der Siech. Echt jetzt. Ich brauche Essen. Ja, er ist am Boden. Draufhauen. Sehr gut. Was geht? Ich muss schnell heilen, solange ich kann. Da. Darum, die Amber braucht gerne nicht so Ruinenwächter. So, down, Alter. Ja, er ist down. Cool. Hey, cool gemacht. Und jetzt noch die Oh, nee. Irrlichtli da. Ja, ich gehe jetzt wieder ruhen und dann kann ich nämlich reinfliegen. Es irrt. Nein, kannst du nicht. Lass dich nicht so Das ist eine verarschen wie ich. Ich hab's auch wollen von oben gechillt reinfliegen und dann hat's plötzlich gemacht. Schebam! Brrrz. Ja, du bist hier gewesen, gell? Yep. Hey, yep, das ist scheiße. Diese hat Scheißen wehgetan. Ich sehe eine Wo, Kiste. das ist genau die gleiche Ah, Sache. das, was du gehabt hast. Ja, genau, richtig. Und ich hab gemeint, ich kann von oben reinfliegen und das ist nichts gewesen. Ah, Scheissenkuppel. hier innen haben wir noch so ein Irrlichtli. Das heisst, das müssen wir zuerst befreien, das heisst, wir müssen zuerst kämpfen, ne? Herausforderung. Warte schnell. Nimmt mich jetzt gerade Wunder. Ja, da musst du auch Ja, nein, die da kannst du nicht rein von oben. Oder vielleicht kommst du nachher von oben rein, aber jetzt nicht, jetzt ist zu. Nass. Wo? Hm? Komm, schaffen wir schon. Hey, ich bin oben, ich bin oben, ich bin oben, Leute. Auf, kannst gleich oben rein. Da oben hat's nämlich eine Truhe. Nur, ich bin gerade mit der falschen Person hier oben. Das Aha. ist nicht nice. Ach, kann man das Gitter auftun in dem Fall? Nein, oben, die Fenster sind offen, also du kannst oben rein. Nur oben hat es auch noch ein Gitter rum. Hey, das habe ich ja gemeint, das Gitter. Aha, das, ja. Ja, sehr, Ich weiß habe nicht, ob's gemeint, nachher diese Gitter. Vielleicht, denke. Vermutlich. So, fertig, erste Mal. Luxustruhe. Also, tut doch noch nicht auf, ne? Ja, warte jetzt, warte. Jetzt kommt hier unten noch der Herausforderung. Du, Jay, hängst am Fenster fest. Ich sehe deinen Arsch! Ja, ich weiß. Ich will aber schnell Darum mache ich's ja. Arsch. Arsch. Ja, zum guten Glück hat er eins, sonst wäre er invalid, oder? Ja, er streckt mir seinen blanken Arsch hin. Ja. Bis Frage sehen wir uns im Real Life nicht, das würde ich auch sonst machen. Achtung! Zum guten Glück kann ich auf Elektro gewechselt. Da bin ich doch gerade sehr froh. Töten diese Hurensohn, du da, du das. Ist doch alles offen. Jetzt kannst du dein Irrlichtli holen. Hallo. Hallo. Hallo, hallo, ist hier was? Ja, klar. Ist er jetzt das rauf? Verarschung? For real ist er jetzt rauf? Ja, logisch, ist jetzt der Hurenhund Kuh. Hurensohn. Wer ist rauf? Ja, wer echt Irrlicht? Wieso blitz ich? Wo ist es? Ich stehe, glaub Ah, irgendwie Licht unter Scheisse. Strom. Hilfe! Hilfe! Ja. Ich komme nicht runter! Nein, ich komme nicht runter! Scheisse, ich komme nicht runter! Uah! Ach du heiliges Littchen mit Zweien. Eis und Elektro. Wieso blitz ich? Help me. Nein! Nein! Verreis! Arschloch! Ja, es Geh ist weg. Pyro ist der im Fall auch noch. Ich gehe nicht runter. Ah ja, eben genau. Da war ja noch was, ne? So, im guten Ho... Im guten... Hahaha, Mist, Romer. Also dort hinten irgendwo. Hä? Wieso sind wir jetzt nicht einfach das Irrlicht da geholt? Da! Wenn, dann muss das eh Schwo machen. Das kann ich ja Ja, nicht. voll. Ich meine Ja, aber ich eigentlich- bin am Suchen, wo dass ich her muss. Ja, hättest du nur müssen da oben wieder ins Gebäude rein, wo die Luxustruhe war. Aha. Stromer hat mich. Ja, same irgendwie. Ich Juckt habe mich leider nicht, einen ich Kampf, trinke wo ich nicht Sake. draus rauskomme. Entweder verrecke ich jetzt dann gerade wieder. Du, wieso stromert mir das dieser Weg? Geh mal weg, bitte! Jay! Ich? Bin ich dir im Weg, Ja. was? Ja! Fuck, ich hab gemeint, du Ist mir kannst durch mich voll durchlaufen. weg gewesen. Nein! Ah nein, okay. Ja gut. So, und jetzt sehe ich das Irrlichtli wieder nicht mehr. Bin ich betrunken? Wieso hat mich jetzt das von dieser Weg gestromt? Wo ist jetzt das Irrlicht? Ah, da. Sehr gut, da war es nur noch eins. Ein It's hard to kleines remain on dry Irrlichtlein. land for so long. Und sie sieht es schon. Never quite seem to get my land legs back. Hallo Schätzelein. Hier braucht es einfach mehr Technologie, dann kann man ja, die Dinge geil. klonen. Ich habe ihn. Ich habe das Arsch. Ich komme gerade wegen mir Licht. Jetzt hat es hier oben eine Kiste. Autsch. Die muss ich nachher holen. Komm hier, Licht, komm. Aua. Du hast nichts gesehen, okay? Ja, aber noch nein. Okay. Okay. Ich sag nix. So, wo ist jetzt Ich die wollte nur dran riechen. Kiste? Ja. Okay, ich kann mir etwa schon denken, um was es ist. Ja, ich will gar nicht mehr wissen. Wo ist Okay. jetzt die Scheisskiste? Gefunden. Ja, kannst ja die Wand auf, Mutter. Ja, ich habe jetzt auch nur noch Wangen angeschaut im Fall. Danke. Ja, da hat es ein Ei. Wer will das Ei? Oh, Eier, wir brauchen Eier. So. Ei. Okay, So, und jetzt? gehen wir jetzt den Pyro und der Ding Dude holen. Wow, hoppala, Und das Ding scheisse. tut. Ja, die von ganz oben dort. Muss ich die Karte Oberhalb von gucken. der Statue, wenn du raufgehst. Nein, du siehst sie. Gang mal rauf. Den Winkel noch anschauen. Siehst du sie dort hinten? Den Pyro habe ich schon erledigt. Es sind drei Wo Stück. hinten? Da hinten. Hinter uns in dem Fall. Da hinten. Da, oben, hier. Ah, Ah, da, die. Siehst du sie? Ah. Jawohl. Pyro habe ich schon ausgeschaltet. Aber der Kryo macht mir ein bisschen. Oh! Ich kann gerade wechseln noch. Ich nehme den Denver. Mal wieder los. Eyes on me! Freshness preserved. Ei! Lass mich! Frozen food. Nein, ich bin tot. Tired! Wow! Nein, ich auch! Hallo! Ich noch Geht's nicht. noch? Die verdammte Hure Saumauer. Hey! Das ist verdammt schnell gegangen. Ja, sag nicht. Vor allem bin ich am Elektro reingeraten, das regt mich gerade ein bisschen auf. Ne? Oh mein Gott, hey. Futtern. Ja, ist klar, jetzt hat er sich wieder aufgeladen, Meersäule. Ah, fick Meersäule, ja, die können auch nichts dafür. Ah, scheiße, und ich habe So. nichts mehr da, um mich aufzuheilen. She's splattered, ja. Achso, ich kann ja da heilen. Ich bin jetzt gerade tot, ich bin jetzt gerade tot, ich bin tot. Scheiße. Ich bin totet. Oh mein Ah, Gott. okay. Ja, schön. Ja, sind beide wieder voll, hä? Ja, logisch. Bei mir ist sich der Anger bei der Truhe laden, super. Okay, dann machen wir zuerst den Elektro weg oder zuerst den Eis? Wenn man das so einfach könnte. Ja, wir machen jetzt einfach straight auf einen. Arschloch, verpiss dich du! Oh, er will mich frozen. Gibt's Frozen Joghurt? Ich meine Frozen Witch. Let's end this quickly. Shit, jetzt Ey, kann was ich ist wollen los kommen. mit mir? I will Ich zuerst da deinen Kollegen weggemacht, Mann. Not bad. Ja, no problem, hä? No problem. I told you, no problem, no problem. Achtung, Elektro ist wieder unterwegs. Ich bin down. No problem, no problem. Me down. Me down. Heiland Donner! Nein, ich will weg. Leut mich doch einfach weg. Nein. Ja, ich bin jetzt da gerade wieder tot. Ja, ist klar. Jo, ich bin da am Aufladen. Hey, hallo, was schnell. hat der für eine Reichweite? Ich muss hier wechseln, Ja, oh. wenn ich kann. Ich kann nicht, ich bin zu nahe. Schön. You doing good, you doing good. Gott, Deli will wechseln. It's time for a flash freeze. Frozen food. So, jetzt. Ich muss hier wechseln. Ich muss hier jemand anderes noch reinnehmen. Und Come on. Ja, Mann, eis du dich down. Disgusting. Ja, gut, okay. Take this. Aber ich würde ja gerne wechseln. Aua. Ich muss wechseln. Ich bin down. Nein, nicht so. Raus! Okay, schnell healen, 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 healen. Ah! Wow! Hallo. Wow! Ah, verdammt. Du Arschloch, du! Achtung! Wo ist er? Ah, jetzt ist er einfach zu euch raufgekommen. Ja, er fickt mich gerade vom Feinsten hier. Oh. Wow! Hallo? Let's not waste time. Nein, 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 nein! Scheiße, jetzt hat's nicht. Der Hurenaffe mal will still haben. Ich schwöre. Okay, haltet nicht so lange in Schach, dass es nur geht. Ich komme nächstes retten. Ich Ja, nehme die weiter rein, weiter rein. Hallo, Ja. würdest du vielleicht vorwärts machen? Hey, Lass dich nicht wieder töten, Jay. Ich bin noch full life im Moment. Ja, eben, im Moment. Jetzt haben wir relativ weit unten. Das ist ja hure Säcke, ehrlich. So. Ich bin auf dem Weg, Leute. Sehr gut. Let's end this quickly. Der macht eh Christo. Ich sehe nur, wo der her schiesst. Ah, dort ist er. Ja, er zappt da die ganze Zeit hin und her, der Hund. Ja, keine Chance richtig zu treffen. What the fuck? Let's end this quickly. Oh oh. Wo ist er jetzt wieder hingesetzt? Da unten, Runter. runter, runter. Ah. Er geht sich laden. Eyes on me. No stone unturned. Was ist jetzt ein nervöser Sieg? Ich schwöre. Es braucht nicht mehr viel, es braucht nicht mehr viel. Nein, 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 du bleibst da. Jetzt braucht es nicht mehr viel, braucht nicht mehr viel. Und down. Ja. So. Ja, wir haben Läuft doch. Oh, My goodness. im Arsch. Schwo, du kannst dir deine Belohnung noch holen da oben. Da ist da nochmal so ein für die Statue. Da. Ich gehe schnell rauf, dann weisst du, wo du her sollst. Oh, gerade neben, gerade die Kiste am Nähen. Ja. Du musst es nicht suchen. Du wolltest mir jetzt nicht sagen, da innen hat es noch Dudes. Okay. Wo? Da in diesem Turm innen, wo diese Ja, warte mir. Renn nicht gerade vor. Ah, das ist nur ein Blümli. Ah, okay. Yeah. Ja, super. Ich sehe es nur schlägeln da unten. Gut. Ah, nein, da ist ja noch der Kleine. Komm da her, du Arsch. Gut, nochmal eine Kiste. Easy. Und diese Ukulus, Mukulus, Schmuckulus. Geode. Verlorene Geomukulus, oder wie heisst's? Ey, wieso kletterst? Bist du doof? Ja, ich frage mich auch jedes Mal, warum das der jetzt mal geht klettern da dort oben. Assassin's Creed! Was ist das drinnen jetzt da hier? Ja, das ist in Oder diesem was? Turm innen. Ja, bravo. Da kommt man da rein, ausser einfach dran Ja. schauen. Ja, aussen nur. Einfach klettern. Da unten. Ja. Hi. Nein. Hi. Wo? Hi. Oh, Hi. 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 Oh. Du. Was? Was? Ja, Mutter Wo bist jetzt du wieder her? Nein! Aussen runter wieder. Okay, aussen runter. Was? Ich bin aussen runter. Ich bin wieder hier. Ah nein. Hallo. Ah, da. Hey, hoppala. Wo denn? Hossa! Da oben hat's Luftikus, Luftibus. Und jetzt? Da hat's Bäri, Bäri, Bäri. Was jemand? Nein, danke. Ich bin ein Passt. Baby, das langt. Nö, passt, danke. Ich muss die Luke schnell füttern. Ah, hi, ha, Motto füttern. ho, ha. So, ich bleib schnell stehen, ich komme gerade wieder. If you ever want to trade tactics, I'm always ready. Ja, und was machen wir nächstes? Das ist jetzt auch echt. I don't know. Okay. Gern schauen auf Karte, was wir finden. Ja, es hat da in der Nähe noch so einen Boss. Da steht. Ah, du meinst Flugsfeuerball? Ja, voll, genau. Okay. Also, der ist einfacher zu machen als der Flugseisbaum. Aber ich tue mich gerade teleportieren da in das nebendran. Da. Weil diesen oben dran habe ich ja noch nicht, den Teleporter. Hat er einfach noch nicht. Hat er noch nicht. Oh, aber ich könnte Schon weg. auch den Jagus noch. Also ich könnte eine neue Party für uns auftun. Und dann könnte ich den Jagus noch einladen. Ja. Und dann könnten wir da mit ihm zusammen Jay, machen. Jay, Jay. Ja. Achtung! Eidechse. Ah ja, die Jungs. Ja, ich bin tot. Die Geodechse. Wo Ja. seid ihr? Da einer am Schlägeln. Da unten ist sie. Ich hole euch noch eine zweite. Achtung! Ah. Ja, bravo. Hallo Schätzelein. Bist du... Ah. Nein. Nein, du musst gar nicht meinen, dass du jetzt zu mir kannst kommen. Gell? Ja, ich hol dir jetzt mal kurz die Fresse. Komm. So, eine down. To ashes! Ja, was? Verschwendet. Alles verschwendet. So, okay, also, dann würde ich sagen, ich beende da mal den Stream, Leute. In dem Fall, danke fürs Zuschauen und Peace!